Krankheit ist nur ein anderer Name für Sünde. Heilung ist nur ein anderer Name für Gott. Das Wunder ist somit ein Ruf an ihn. Vater, ich rufe dich an in deinem Namen, der auch meiner ist. Für die Heilung, für die Erlösung der Welt. Vater, ich rufe deinen Namen, denn ich bin dein Sohn. Und rufe mich nur selbst, um endlich zu erwachen. Vater, ich bin dein Wunder der Liebe und bin gerufen, alles zu geben, was ich jetzt durch dich empfange. Vater, all deine Gaben sind mein. Die Schatzkammer in mir ist reich gefüllt. Sie wollen nun gegeben und empfangen werden. Vater, dein Friede ist mein Friede. Deine Freude ist meine Freude. Dein Vertrauen ist mein Vertrauen. Deine Liebe ist meine Liebe. Vater, ich bin die Liebe selbst, in dir geborgen, im ewigen Leben, in der stillen Weite unseres einen gehaltenen Geistes. Krankheit ist nur ein anderer Name für Sünde. Heilung ist nur ein anderer Name für Gott. Das Wunder ist somit ein Ruf an ihn. Amen. Sohn. Amen. а